Wer gewinnt. Und man überbietet sich da auf den Fantribünen und überhaupt im Village mit ganz verschiedenen Namen. Natürlich, mein Herz schlägt für die Schweiz, für die Schweiz, für die Schweiz. Entscheidung fällt jetzt mit Sofia Gottschalk. Oh, auch schon zu Beginn mit großen Problemen. Für Die Holdener feiert Weltmeisterschaft Gold. Michelle Gisin. Jetzt, sehr geehrte Damen und Herren, liebe Skifans, die Gewinnerin der FIS-Goldmedaille und damit Weltmeisterin in der alpinen Kombination 2017 für die Schweiz.